diese Kriege zu überleben, dann leben wir endlich in Frieden. Wir sollen uns nicht bekämpfen, wir sollen uns nur lieben. Wir sind doch keine Tiere, wir sind einfach nur Menschen. Die nisten friedvoll in Herzen, für immer, um dort zu bleiben. Wir hoffen, diese Kriege zu überleben, dann leben wir endlich in Frieden. Wir sollen uns nicht bekämpfen, wir sollen uns nur lieben. Wir sind doch keine Tiere, wir sind einfach nur Menschen. Wir niederlegen sämtliche Waffen, um jedes Leben endlich zu retten. Ich kann dies sehr empfehlen, ansonsten habe ich keine Sorgen. Meine Bücher, meine Thesen, die verbreiten gute